So. Ja, da bin ich wieder. Also ich bin eigentlich ein bisschen angepisst, weil ich habe jetzt gerade 20 Minuten aufgenommen. Aber Fraps hat gemeint, das müsste ich nicht speichern. Also bin ich schon wieder am gleichen Ort, am das Gleiche machen. Ja. Ah, und ich muss mich noch entschuldigen, dass es so lange dauert hat, bis jetzt das Video wieder kommt. Technische Probleme, die anscheinend immer noch nicht behoben sind. Naja, kann man nichts machen. Bis mein neuer PC da ist, muss man mit dem leben. Ja. Okay, also, wir sind im dritten Dungeon. So wie ich mich erinnere. Ja. Ja. Also es ist ja Zelda da ist quasi halb blind gespielt. Ich habe es ja schon mal fast durchgezockt, glaube. Aber ich weiß nicht mal zu viel. Jedoch der Teil, der jetzt kommt, weiß ich noch zu gut. Zuerst mal habe ich aufgenommen und nachher gibt es einen Bug anscheinend mit dem Emulator, dass man nicht kann Karte öffnen, also im Zelda jetzt da. Ah, ich hasse die Hände. Dass man Karte nicht kann öffnen. Also, hier da. Beziehungsweise man kann die Ebene nicht wechseln. Heißt, sobald man die Ebene wird wechseln auf der Karte, hängt sich das Spiel auf. So weit, so gut. Habe ich herausgefunden, habe ich alles nochmal müssen spielen. Dann dachte ich, okay, dann ich mal den ersten Teil rendern. Aber nein, Fraps hat gar nicht aufgenommen. Ja, toll. Also mache ich jetzt alles gerade nochmal. Ja. Das schießt mich jetzt wirklich gerade ein bisschen an. Naja. Klingt ja übel. Wieso? Wieso passiert das immer mehr? Immer mehr. Okay. Also, was haben wir? Ah, genau, da, die spiegelverkehrt laufende komische Kubbel-Kubbels. Und der Viereck des Todes. Glaube ich. Keine Ahnung, wie die Teile heißen. Hasse! Kopf. Ich frage mich, wo der Körper geblieben ist. Das kommt mir ein bisschen spanisch vor. Entfernt. Nicht mit dem Schwert fuchteln. Das ist immer eine gute Taktik im Zelda. Bleib mal fern. Und nicht auf der Schwerttaste drauf bleiben, weil das Schwert kommt nur einmal. Ja, haben wir schon was gelernt. Okay. Da, kein Gang. Voll unauffällig. Extrem. Kaboom. Du, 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 du. Eine Karte. Drücke Select, um sie zu sehen. Dunkle Felder zeigen unbesuchte Räume an. Ja, aber wir können Karten nicht benutzen, weil das Spiel sich schon aufhängt. Ja, das finde ich auch nicht so toll. Naja, kann man nichts, also vielleicht kann man was machen. Ich kann nichts machen. Weil ich technisch mittelmäßig unbegabt bin. Vor allem, wenn es drauf ankommt. Wenn es nicht drauf ankommt, dann schaffe ich alles zu reparieren. Aber wenn es drauf ankommt, dann funktioniert nichts. Ja, so das Talent von mir. Ja. Schieb, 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 schieb. So, und jetzt gehen wir da durch und da, oh mein Gott. Wir werden angegriffen. Vor fliegenden. Bleiben mal fern, ihr komische Metallschlange mit zwei Augen. Erinnere mich irgendwie, es war eine Sesamstraße. Ja, genau. Ja, natürlich. Geht hintereinander, ist ja klar gewesen. Jetzt bleibst du still. So. Ah. Ja, die Dinger dann öffnen auch ziemlich. Geh in dein Loch zurück, aus dem du gekommen bist. Das Loch nicht, nein. Ah, nicht schon wieder? Nein, ich habe immer noch keinen Schlüssel. Ergo, schon in die falsche Richtung. Nein, es ist mir gar nicht an. Okay. Wie kann man zweimal den gleichen Fehler hintereinander machen? Einer sollte man doch aus den Fehlern lernen. Naja. Ja, alle vor dem Eingang, ist ja wieder mal klar. Stirb. Stirb. Immerhin wieder. Naja, eis Leben. Ah, wieso können die Blöcke nicht einmal so bleiben, wie sie sind? Das darf doch nicht wahr sein. Au. Okay, da durchgehen. Was macht der da oben? Ja. Mal, was passiert, wenn wir da drauf stehen? Ah, ist so klar gewesen, oder? Also brauchen wir zuerst die Greifenfeder. Und die bekommen wir dort, wo vorne ein Schlüsselloch war. Und für das Schlüsselloch brauchen wir zuerst mal einen Schlüssel. Und der Schlüssel bekommen wir da. Ja, man sieht, ich habe schon jetzt gerade zweimal müssen durchspielen. Also, der Teil da. Vom Dungeon. Okay, Schlüssel, yeah! Ich bin so erfreut. Noch mehr erfreut wäre ich, wenn es nicht abgestürzt wäre. Aber egal. So. Und jetzt. Schon wieder die komischen Viecher da. Bäh. Gang weg. Braver Hase. Hase sind böse. Böse Hase. So. Das gleiche mit Rössen. Der einzige Ort, wo ich Rössen gern habe, ist auf dem Grill. Oder in der Pfanne. Oder auf dem Brötchen. Gibt verschiedene Versionen, aber also wir essen so. Fein. So. Ich weiß, falls irgendwer, wo Rössen gern hat, zuschaut, dann wird er mich in seinem Kommentar zerreißen. Aber das ist mir sowas von egal. Egal, egal, egal. Rössen sind zum Essen da. Na, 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 na. Okay, das ist jetzt vielleicht ein bisschen provokativ. Ja, man sagt mir immer, ich sei ein bisschen provokativ. Alle und jeder. Vielleicht ist ja doch was Wahres dran. Naja. Ich glaube, wir werden es früh genug herausfinden. Bleib mir fern. So. Und das wäre eigentlich ein schwieriges Level, aber da die komischen Typen da schön so in der Reihe nachlaufen, kann man einfach so machen und nochmal und so und boom. Du erhältst die Greifenfeder. Mit ihr fühlst du dich federleicht. Das irgendwie wie so ein Verkaufssendung im Fernsehen. Die Greifenfeder, jetzt neu, nur 12,99. Bäh. Interessant. Zwei Waffen aufs Mal. Bisschen brav. Was sind das eigentlich? Komische Viecher, Dingens, Bummens. Ja, bum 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 bum. Ah, dort hinten. 30 Rubin. Naja, falls man sie wirklich brauchen, kann man sie ja noch holen. Ich hasse Fledermäuse. Also normalerweise nicht, aber in dem Dungeon, beziehungsweise wenn man so springen muss, dann sind sie doch recht nervig. Bleib mal fern. So, bäh. Ich sollte irgendwie bin ich ziemlich Finger, also ungeschickt. So. Ich habe irgendein gescheites Wort gesucht, damit ich wieder gescheit bin, aber ich habe es nicht gefunden. Peinlich, peinlich. Und was ist mit dem Ton los? Oh mein Gott. Okay. Ah nein, warte. Ja, eigentlich braucht man das nicht, aber der Vollständigkeit halber. Kompass, yeah! Aber da wir die Karte nicht können benutzen, scheiß drauf! Okay, und jetzt schieb, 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 schieb. Schieb's in der Gegend um. Ja, genau. Armband, Armband. Ich leg mein Armband an und er fettere ins Haar. Nein, ich habe nichts gegen Schwule. Das ist nur Entertainment. So. Und jetzt schon wieder springen. Und zwar, zuerst einmal schlagen wir uns gekonnt den Kopf an. Duff. Und ich kann dann auf die andere Seite kommt so. Ah. Ich find's cool, wenn es so von der Decke überbröseln. Irgendwann kommt die Steuer so duff, duff. Wobei, ich glaube, dann muss ich Leben abziehen und dann ist es nicht mehr so toll. Naja. Zum Glück haben die Erbauer von dem Dungeon schön markiert, wo man das Zeug muss hinschieben. Nämlich da. Und kein Stück weiter. Und kein Stück weiter, habe ich gesagt. Boing. Was bekommen wir da? Ja, komm. Ein Schlüssel! Und so ein kleiner. Der kleine Schlüssel. Und boom. Ich frage mich immer noch, wie das dort hinten gekommen ist. Wahrscheinlich wieder die komischen blauen Hände, die Finger im Spiel gehabt. Ja. Ein Wortspiel der Sonderklasse. Bruin. Herzlich holen. Ja, falls es noch ist. Nein. So knapp. Wow. Nein! Ah! Das geht's ja nicht. Okay. Ich hasse der Part. Ja. Jetzt, wer wird zerquetscht werden? Wer wird zerquetscht werden? Ich. Irgendwie schaffe ich es da nie durch, ohne irgendwie Leben zu verlieren. Oder meine Würde. Oder meine Ehre. Oder sonst irgendwelche wichtige Sachen in meinem Leben. Ja. Ich bin ehre- und würdelos. Oh mein Gott! Ein Held, der keine Ehre und keine Würde mehr hat. Aber was, wieso bin ich jetzt eigentlich? Ah, genau. Jetzt haben wir nämlich eine Sprungfeder. Und jetzt können wir überall hin, wo wir sonst nicht hin könnten. Leider können wir nicht auf der Karte nachschauen, weil die komische Karte ja nicht funktioniert. Bleib mir fern. Du auch. Und du hast recht. Ihr habt doch eh überall eure Finger im Spiel. Wortspiel. So. Und damals nehme ich nur genau 15. Ja, ist klar gewesen. Nehme ich genau 15 Minuten auf und nachher ist fertig. Das heißt, das sind noch 2 Minuten. Ungefähr. Ja. So. Ich nehme an, in dem Fall schaffen wir es diese Folge nicht bis zum Boss. Nein, ganz sicher nicht. Aber ich bin schneller gewesen als bei den ersten zwei Mal. Das ist auch schon was. So. Machi Machi. Machi Machi. So, aber ich weiß jetzt einfach nicht, wo ich muss hin. Stirb. Stirb ein bisschen ruhiger. Ah, voll. Da. Pegasus-Kerne und Sprungfeder. Hoffe ich jetzt mal. Ah nein, nicht einmal. Hätte ich das gemacht, wäre es ein bisschen dumm gewesen. Wo kommen wir denn da oben hin? Zuerst A oder zuerst A? Ich weiß nicht, ich weiß nicht. Ah, gehen wir da durch. Ja, Zwischenboss. Logisch. Werde ich doch oben durch. Hm. Ich glaube, es wird doch ein bisschen länger als. Ah. Wow. Was läuft? Muss ich die alle platt machen? Ich will noch schauen, dass sie mich nicht abschießen. Autsch. Dass sie mich nicht abschießen. Nicht abschießen, hast du das schon mal gehört, hä? Ja, was will. Also weißt du, wie soll ich da bitte schön? Hä? Hallo? Vielleicht irgendeine Waffe, wo mir könnte helfen? Vielleicht das? Ah, genau. Haha! Und jetzt, genau so. Ja, oder sterbe! Sterbe ist auch immer ganz praktisch. So, und damit, mit dem epischen Fail, beende ich den Part. Bis zum nächsten Mal.